Polestar. Sagt Ihnen noch nichts? Das wird sich ändern. Polestar ist der Haustuner von Volvo und hat eine Sportversion des Familienkombis V60 entworfen. Außen fällt im ersten Moment die eisblaue Lancierungsfarbe auf. Aber auch der Auftritt ist schärfer geworden. Größere Spoilerlippe, 20 Zoll Felgen, Heckspoiler und Doppelendrohr. Dennoch wirkt der V60 Polestar nicht übertrieben. Innen ist der Schwede typisch Volvo und auch typisch Sportwagen. Die gewohnten Instrumente wurden mit viel Leder und Carbon gepaart. Hübsch sind die hellblauen Ziernähte, dazu gibt es für einen Sportwagen ungewohnt viel Platz. Unterm Blechkleid hat sich dann schon mehr getan. Der T6 Reihen 6-Zylinder erhielt eine neue Motorsteuerung und einen größeren Turbo. Dadurch leistet er neu 350 PS und jagt in 5 Sekunden auf 100. Gelungen ist auch das überarbeitete Fahrwerk. Es passt sich während der Fahrt an Tempo und Situation an. Dadurch schafft der Polestar den Spagat zwischen Sportlichkeit und Komfort im Alltag. Abzüge gibt es für den Wendekreis und den Sechsgangautomaten. Der Wendekreis ist sehr groß und der Automat schaltet etwas zäh, als würde man die Kupplung schleifen lassen. Bei höheren Geschwindigkeiten wird lieber mit den Lenkradwippen geschaltet. Der Polestar ist ab 85.000 Franken sicher kein Schnäppchen, aber dafür kriegt man den Kombi für die Familie und den Sportwagen für Papa in einem.